Nicht die Größe ist entscheidend, sondern wie man sie einsetzt. Das kann man jetzt für vieles verwenden. Willst du gerade die Anmoderation machen fürs Video? Ja. Also bitte, sag los. Also, los jetzt. Jetzt sind wir hier, da mit so einem Basler Peppi. Jetzt am Gampel, am Gampel geht Kumpel. Hure geil hier, hure geil. Ja, warum nicht? Warte mal, warte mal, warte mal. Nimm mal die Sonnenbrille ab. Du kommst mir mega bekannt vor. Ja, doch, gerade von der Bea. Du hast jetzt das Zeugs verkauft an dem Stand. Du bist Zogerin, oder? Genau. Ja. Ja. Nein. Mal. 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 Nein. Was reimt sich auf Gampel? Zampel! Das ist eine gute Frage, ich Lampe. In welchem Kanton liegt Gampel denn? Keine Ahnung. Fribourg. Oh. Nein, jetzt zweiter Versuch. Hure mühsam. Zug. Dritter Versuch. Ja, es ist hure schwierig. Hure schwierige Frage. Ich habe mich nicht vorbereitet. Ah. Was? Nein, Wallis! Ihr seid ja hier im Wallis, das heisst, könntet ihr mal versuchen, das Walliserdeutsch zu imitieren? Ja, was willst du denn genau kehren? Bist du Walliserin? Ich komme von Birken. Ah ja, das ist schon easy. Kennst du das Restaurant Mosalp? Ja. Das ist das beste Restaurant von der Schweiz, gell? Cremeschnitte ist super. Nein, Steckenburger ist besser. Nein, ist Da können besser. wir jetzt darüber diskutieren. Nein. Also für alle, die das Restaurant jemals besucht haben, ich weiß nicht, was ihr mit dieser Cremeschnitte findet. Also der Steckenburger ist doch Hast du das schon mal probiert? Nein. Ja, aber. Ich war an Ekstasia gewesen. Ah, du bist an der Ekstasia gewesen. Und dort du bist in deinem Element mit diesen zwei Brüsten nebendran. Ah, hä? Hast du gesehen? Ja, deine Hose hat ein bisschen eine kleine Bühle da. Was? Ah ja. Wo? Hast du nicht mal gemerkt? Nein, was? Da, das ist es Sicher nicht. nicht. Du bist hier im Stand von der AIDS-Hilfe Oberwallis und von der Beratungsstelle Sippe. Und wir sind seit Beginn vom Open Air, seitdem dass das gibt, sind wir immer schon am Open Air gewesen. Die Frage ist, welcher Anteil von den 16-jährigen Buben masturbiert regelmäßig? Ist das A 30%, B 50% oder C 80%? C. Richtig. Ja. Ist das das Luzernerdeutsch oder ist das der Alkohol? Das ist Luzernendeutsch. Ich habe Ursprung auf dem Entlebuch. Ich kann sagen, zwischen meinem Frager, oder? Und auch drei und so. Also wirklich ganz coole Sachen ist auch dabei, ja. Liegt das Wallis eher im Norden, Westen, Osten oder Süden von der Schweiz? Scheiße. Im Waschen. Ja, das heisst? Westen. Nein, versuch's nochmal. Norden. Norden. Wallis ist im Norden. Norden. Norden von der Schweiz. Ja. Okay, im Süden. Ah, ich hab's nicht gewusst. Darfst du mehr fragen? Aber ich habe ein kleineres Mikrofon. Ich habe eine kleinere. Das gefällt mir nicht. Das ist kein unfair. Das ist sehr unfair. Ja, ich bin so ein... Ja, ich habe das kleinere Spielzeug. Aber weißt du, nicht die Größe ist entscheidend, sondern wie man es einsetzt. Das kann man jetzt für vieles verwenden. Es laufen ja momentan viele Leute in diesen Levi's-Shirts um. Wie findet ihr die Band? Voll scheiße. Warum? Das ist einfach so. Welches Lied findest du am schlechtesten? Keine Ahnung. Alle. Was haltet ihr von dieser Band? Ja. Nicht schlecht. Ihr wandert mit einem Gewehr und ihr seht, wie ein Wolf einen Walliser angreift. Würdet ihr den Wolf für den Walliser opfern? Nein. Nicht? Nein. Obwohl da eine Walliserin steht? Nein. Nein. Wölfe sind meine Lieblingstiere, definitiv nein. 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 Also lieber Wolf als Walliser. Ja. Nein. Also der Walliser opfern, aber der Wolf leben lassen. Ja. Ich finde, die sollen wir abschießen, oder? Weil ich habe Wölfe, die sind böse, oder? Ich würde auf ihn gumpen. Wirklich? Ich würde ihn packen und gumpen. Du würdest den Wolf packen und gumpen? Ja. Teppichvorleger brauchst du immer. Jetzt wissen wir, warum der Wolf ausgestorben ist in der Schweiz. Abknallen. Ja. Und wenn es ein Zürcher wäre? Es ist hure fies. Gibt es einen Kanton, für den du das Tier nicht opfern würdest? Hure, gell? Das wäre dann lustig, wenn der Wolf dich gegessen hat, ist er besoffen. Ja. Bist du nächstes Jahr wieder an der BA? Nein, ich glaube es nicht. Ah, dann kann ich ja gehen. Also, danke schön vielmals für eure Zeit. Ich wünsche euch noch einen schönen Abend mehr. Macht's gut. Danke vielmals. Gehabt worden. Schön.